Ist kein Mann. Kein Mike. Best. Diesmal habe ich dran gedacht. Weil jetzt muss ich nur auf mich schauen. Oh shit. Ey, Plex, was geht? Ja, ich habe vorher zweimal müssen schauen, man. Ich hatte so Schiss im Fall. Jedes Mal, ey, jedes verfickte Mal jetzt. Seitdem es passiert ist, muss ich immer dreimal schauen, wenn ich überhaupt mit der Cam mache. Darum entscheide ich nachher am Schluss gerade ohne zu machen. Sali Joya, Plex. So, sorry. Faceit Noobs haben verloren. Nee. Nee. Nee, sorry, hast schnell mal zugeschaltet. Schluckt. Flex. Du hast doch ein Shirt wählen. Und jetzt könnt ihr das. Ich hoffe nur, es bekommen genug viele Leute mit. Weil heute bin ich allein. Heute macht keine Werbung für mich. Mache einen lustigen Tweet. Ich suche nachher deinen aus und verschenke so ein sexy Teil daher. Markiert mich aber. Und. Alter, das habe ich nicht schnell gedrückt. Ihr könnt noch eine Umfrage mitmachen. Würde mir helfen für nächstes Jahr, damit ich weiss, wie es aussieht. Alles anonym. Und ich weiss noch nicht, ob ich nachher das öffentlich anschaue. Nein, nicht mich, Naride. Ich bin unbezahlbar. Aber Naride, du hast auch nicht einen. Keinen. Also, tweetet etwas Lustiges, fickt mich an oder nicht, markiert mich. Dann machen wir so Werbung. Und dann suchen wir jemanden aus. Und dann muss ich schnell anschaffen. Fürs Geld. Und jetzt gerade ist übrigens im Shop 15%, habe ich gesehen. Ich habe es total verpasst. Also wenn ihr trotzdem kaufen wollt, dann jetzt. Wenn nicht, dann nicht. Okay? Hey, Solo! Solo auch für dich. Mitmachen. Ich habe nie Giveaways gemacht. Zumindest selten. Oder ich kann mich nicht erinnern, wenn. Diesmal habe ich spontan entschieden. Fuck it, ich verschenke einen. Dir Solo schulde ich sowieso einen. Und dann könnt ihr einen mitmachen. Bei der Umfrage mitmachen, das wird sicher helfen. Und dann ist das für das Jahr. Und heute werden wir nicht so lange machen. Wir machen eine Stunde. Weil nachher ist noch Sessel Final 5. Also ich werde safe vor der 5 fertig machen, dass ihr das nachher noch seht. Und in dieser Zeit könnt ihr eben den Scheiß gewinnen, eine Umfrage mitmachen und wir schauen ein paar alte Videos an, glaube ich. Zumindest habe ich mir das so gemacht. Warum ist kein Gast? Wer hat das alle kommen? Oder der Gast ist Win und Umfrage. Wir brauchen den nicht. Langt für euch, okay? Langt für euch. Also, daran denken, tweeten, mich markieren und etwas Lustiges machen. Und ich sehe schon, wow, nice one. Was macht Joya weiter so? Du willst doch nur free shit, ey. Hey, Fipu! Herr VIP, wie geht's Ihnen? Machen Sie im Giveaway mit. Und bei der Umfrage, Herr Fipu. Danke, dass Sie heute gekommen sind, Herr VIP. Und übrigens, du hast noch 5 Tage. Warte, hat November 31 oder 30? 30. Noch 5 Tage hast du. Danach musst du jemanden aussuchen. Wär froh darum. Denn ich würde gerne ein Shirt abgeben, wenn jemand etwas Witziges macht. Oder irgendetwas Witziges postet. Habt ihr jetzt die Stunde etwa Zeit? Und am Schluss schaue ich das schnell an. Ich weiss, doch, wir werden so einen Stream machen. Ne. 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 Ich weiss schon, was du etwa willst. Ja, mach eine Umfrage mit und da habt ihr nochmal wen, einfach Infos. Der lustigste Tweet, ich eventuell den Chat sucht jemand aus. Darf sich ein Shirt aussuchen. Wichtig, markiert mich im Tweet, kommt aus der Schweiz, dann, letztes Mal hat, oh, ja, das war dort gewesen. Hat Anni zum Beispiel bestellen und es hat nicht geklappt, weil es in Deutschland ist und all shit, keine Ahnung. Voll Problem gemacht. Natürlich müssen Follow oder Sub sein, was auch immer, einfach Leute von da. Ich will nicht, dass Leute jetzt von außen kommen und etwas snacken. Das geht nur an euch, okay? Und an niemand anders. Okay? Und ich will, dass einer von euch bekommt, verdammte Scheiße. Und ihr dürft einen aussuchen. Ich kann euch natürlich Tipps geben. Oder? Weil ich habe ein paar neue Sachen letztes Mal reingehauen. Das sind dann schon sexy as fuck. Die Umfrage ist da, damit ich einfach nachher für nächstes Jahr etwas habe. Ist alles anonym, keine Angst. Dürft ihr ehrlich sein as fuck. Könnt ja, nein schreiben, ob es euch gefällt oder nicht. Alter, was ist los? Schrocko eine Sonnenbrille? Nein. Die Sonnenbrille bewirkt, dass ich lustig werde. Okay. Und das wäre jetzt ein Tweet gewesen. Genau das Shit markieren, mich markieren, tweeten. Und nachher suchen wir jemanden aus. Okay? Und jetzt muss ich leider sagen, dein VIP-Status macht nicht viel aus. Okay? Und das ist scheiße. Keksli! Hoi! Aber wenn du ein Shirt willst, wir wissen Bescheid. Kommen wir jetzt zu der Sache. Okay? Danke nochmal, dass ihr kommt. Denn, wie ihr seht, ist heute nicht so wie immer. Oder ich bin allein, ich habe lange überlegt, wer soll ich holen für am Schluss. Überhaupt hatte ich das gar nicht der letzte sollen sein. Es hätte eigentlich noch einer sollen kommen. Ich habe gedacht, fuck this, wir machen genau 10 Runden auf. Und habe überlegt, wer soll kommen. Und dann, niemand ist würdig, der Letzte zu sein. Einmal für das Jahr. Und dann dachte ich, fuck this, ich mache es allein. Okay? Die drei random Fragen kommen nachher von euch. Okay? Diesmal habe ich keine News gesucht. Das kommt auch noch dazu. Siehst du, man, Fuck you! Heute ändert es am Anfang. Könnt ihr euch ein paar Fragen auf die Seite tun? Vielleicht kann Joy ja nachher arbeiten. Und nachher, keine Ahnung. Ja, vielleicht können wir dann gleich Leute reinholen, oder? Vielleicht können die Leute in Discord kommen, wenn sie unbedingt wollen. Oder vielleicht, wenn sie etwas sagen, dann haben sie 5 Minuten Fame, wie man so schön sagt, okay? Wenn sie 5 Minuten Fame, dann ist gut. Okay? Dann ist gut. Aber heute bin ich wirklich, literally, nur da, damit ihr die Umfrage schnell könntet machen und ein sexy Shirt könnt snacken. Das ist übrigens das meist gekaufte. Das da, ja. Nachher das mit dem X, wo der Solo hat und wo er Rahel hat. Solo jetzt aber in weiß, Rahel jetzt in Rot. Rot-Weiß. So ein Scheiß. Keine Ahnung. Das weiß doch nicht mehr, wer es was hat. Aber ihr könnt aussuchen, was ihr wollt. Einfach ein Shirt und dann könnt ihr mir sagen. Ich habe beide eigentlich schon. Weiß ich gar nicht. Das mit dem Stern weiß ich. Ja, siehst du schon. Dann wird es Zeit für etwas Neues. Ich muss aufpassen, Mann. Nicht retweeten, tweeten, Leute. Macht einen lustigen Tweet. Okay, da raus. Da rein. Das Cap haut auch nicht. Ah ja, stimmt. Ein Cap habe ich nicht einmal. Weißt du, was ich meine? Cap warte ich aber noch selber, bis ich etwas schaue. Ich habe ja schon mit dir geredet, Joey, dass wir etwas Spezielles machen. Und ich habe es nicht gerne so gedruckt, sondern ich habe es gerne gestickt. Und für das müssen wir schauen, dass wir etwas Geiles finden, wo wir nachher auch den Leuten geben können. Dann müssen wir schauen nachher. Aber merci vielmals, falls ihr jetzt wirklich die Zeit nehmt. Ist mir wirklich hure wichtig. Umfrage, sehr, sehr wichtig. Und der Win ist halt einfach für euch. Ich möchte gerne jemandem etwas geben. Das habe ich eben noch nie wirklich gemacht. Am Solos schulde ich sowieso einen. Also irgendwann, wenn ich Manager bin. Und ja, wenn ihr wollt, natürlich cooler sein. Okay? Warte schnell, hat die Umfrage funktioniert? Ich hoffe es. Jawohl, hat funktioniert. Gut, haben die Leute schon gemacht. Danke vielmals, ihr seid die Besten. Ob wir sie nachher den Stream schauen, weiß ich nicht. Muss ich schauen. Es sind zwar teilweise ein bisschen viele Fragen, aber die meisten sind einfach zum Anklicken und ein paar noch zum etwas reinschreiben. Und alles anonym, macht euch keine Sorgen. Ihr müsst euch nicht anmelden. Ich sehe nicht, wer es gemacht hat. Darum könnt ihr ehrlich sein, ihr müsst nicht trollen. Ich traue euch gar nicht, wenn ihr einfach nicht trollen, die Ware. Eure Plebs. Naja. Hoffentlich snackt sich jemand den Free Shit. Mal schauen. Und aber, sorry Joya, am Schluss habe ich doch entschieden, niemanden reinzuholen. Haben wir dafür mehr für nächstes Jahr. Und was nächstes Jahr anbelangt, das sehen wir dann. Das sehen wir dann. Denn ich habe gemerkt, ich kann noch nichts sagen, weil noch nichts wirklich ist. Plus muss ich mit dir, Joya, noch reden, plus muss ich noch mit ein paar anderen noch reden. Bla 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 bla. Okay? Okay. Ich glaube, soweit ist gut. Heute schauen wir noch die Shows an. Ich hoffe, ihr habt ein paar neue Erinnerungen. Dann Könnt ihr vielleicht eine Lieblingsshow euch merken? Ich habe eine. Änderungen gebe ich noch Bescheid, wenn es überhaupt geht. Und 2018 Rückblick habe ich nicht geschrieben. Für was, hey? Für was? Es brabbelt. Was, es brabbelt? The fuck? Und was passiert mit der Masse 2019? I don't know. I don't know. Okay? Ich weiß es nicht. Ich weiß es wirklich noch nicht. Wird es weiterlaufen? Wahrscheinlich schon. Oder? Ich meine, easy going. Die Sache ist die mit Neridi und Joy. Ja! Warte, jetzt, ich habe es doch daher extra aufgemacht. Also die lustigste, mit Abstand oder am meisten Freude und mich selber darauf gefreut, sage ich euch, ist die mit dem Head und mit dem Eddie gewesen. Warum? Einfach aus dem Grund, nur schon, warte, kann ich das zeigen, nicht? Wo ist der Desktop? So. Danke dir, Working Class, und mach einen lustigen Tweet und dann holst du dir ein Shirt. Daran denken. Umfrage und Win. Die habe ich am lustigsten gefunden. Ich weiß nicht, warum, aber ich habe mich dazu mal hure gefreut, weil der Eddie gekommen ist und er ist einer von denen gewesen, der nicht ein Streamer war und so shit. Oder? Habe ich mich darauf gefreut, was da könnte passieren. Ist zwar nicht so abgegangen wie die anderen, oder? Zahlenmäßig, aber nichtsdestotrotz habe ich es geliebt. Und das ist witzig und mir ist zu Tod gelacht. Okay? Gipfeli, genau, siehst du, da weiss einer noch Bescheid. Und der hat ist eigentlich Requisite da gewesen. Oder? Ja, habe ich ihm schon gezahlt, ja, habe ich ihm schon gezahlt, habe ich ihm schon gezahlt. Hey, für dich auch, Working Class und Head off. Snackt euch ein Shirt. Der lustigste Tweet holt sich und macht bitte bei der Umfrage mit. Ist mir sehr wichtig für nächstes Jahr. Ja, warum geht's nicht? Ah, Umfrage, ich Idiot. Idiot, hey. Okay, ist mir hure wichtig gerade. Wenn ihr mir einiges einen Gefallen machen wollt, dann jetzt. Okay? Dann jetzt. Ich hoffe, es kommen ein paar lustige Tweets. Das ist die beste gewesen. Okay? Das ist die beste gewesen. An dem habe ich am meisten Freude gehabt und gleichzeitig habe ich gedacht, Scheiße, wie kann es werden? Weil es steckt auch ein bisschen eine Story dahinter, warum nachher ich und der Head hier gekommen sind, aber zu dem ein anderes Mal. Kannst du dich noch erinnern, Head? Bevor, also nicht bevor, bevor es live gegangen ist, habe ich doch mit dir mal geredet wegen dies, das, dies, das und so. La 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 la. Aber das ist am Schluss hure gut geworden. Mit der Joy und Erid ist natürlich das Schlimmste gewesen. Okay, das ist schlimm gewesen. Mit zwei Frauen gleichzeitig. What the fuck? Okay, what the fuck? Ich hätte sie selber auseinander. Da hat sie so irgendwie weniger Haar. Und da bin ich auch nicht. Wie lange habe ich mit der Maske gemacht? Ich glaube, nur drei. Und ich muss ehrlich sein, und das wisst ihr wahrscheinlich schon, bei der Hälfte habe ich keine Ahnung, was wir gelabert haben. Okay? Kein fucking Plan mehr. Gewisse Sachen habe ich nachgeschaut, wo ich am Anfang sie ja teilweise geschnitten habe. Habe ich zum Beispiel gewisse Sachen erst dann mitbekommen, beim Videoschneiden, anstatt davor. Ich bin der grösste Idiot. Ich weiß nicht, dass wir uns im Date gehen nachher. Ist es danach gewesen, Rede? Ist doch nicht gerade danach gewesen, oder? Zumindest weiß ich es nicht mehr. Was reden wir random? Wenn bist du nicht mehr legit, wenn du einfach nonstop Leute hostest. Versteht ihr? Shut the fuck up, Rocco. Die beste ist die Matz mit der Coco und Fox gewesen. Ich glaube, die. Gehen wir schnell schauen. Für mich persönlich ist sie überraschend gewesen. Das habe ich damals. Hey Hex! Ja, merci, Hex. Mach beim Giveaway mit und Umfragen. Danke, Hexy Boy. Siehst du, wenn sogar der Hex, der Trollmaster of Disaster, mitmacht. Was soll ich wollen sagen? Was soll ich wollen sagen? Da bin ich überrascht gewesen. Okay? Und zwar währenddessen, nein, davor, währenddessen und danach. Und jetzt kommt der Witz, es sind dreimal drei verschiedene Stories. Und dann habe ich auch gedacht, what the fuck. Strike und Walliser. Strike und Walliser, mega witzig gewesen, aber ich habe keine Ahnung mehr, was wir geredet haben. Kein Plan. Und da kann ich mich erinnern, bei der Vorbereitung hat der Walliser seine fucking Cam irgendwie einen Kilometer weit oben gehabt. Und dann ich musste zuerst mit ihm runtergehen, nein, du so richten und all das Shit und all das Shit und all das Shit. Oh mein Gott. Hey Angie, Angie, hol dir ein Shirt, unbedingt. Also nicht holen, sondern mitmachen. Und dann gewinnst du vielleicht ein Shirt, wenn du witzig bist. Nur die witzigen Leute kommen weiter im Leben, gell? Hey, Safti, hoi, hoi, hoi. Er kommt erst jetzt, Mann. Ihr habt bis zum Schluss Zeit. Genau, danke, Angie. Macht bei der Umfrage mit, würde mir helfen für nächstes Jahr. Holt euch ein Shirt, macht einen witzigen Tweet, markiert mich, damit es Werbung gibt. Und der witzigste Tweet get this shit, okay? Dürft ihr euch ein Shirt auswählen aus dem Shop. Beste Qualität. Und ich habe mir immer noch an und die Dinge sind wirklich gut. Muss ich leider sagen. Muss ich leider sagen. Da habe ich keine Ahnung mehr, was wir geredet haben. Und ihr seht, ich hänge sie nur schon. Danke dir, wer sich erinnert, in alle Folgen. Hat es eine Folge, wo ich einen Anschiss hatte? Glaubt ihr das? Sehr gut. Shirt, ja, Saft, Shirt. Ein Shirt. Oder vielleicht etwas in dem Wert. Keine Ahnung, ich will nicht, dass er nachher so ein fucking High-Quality-Pulli holt und ich bin am Arsch. Hey Hampi, auch für dich mitmachen beim Win. Tweetet etwas Lustiges und ich suche nachher jemanden aus. Das machen wir am Schluss nachher, so in einer Stunde. Okay? Wer. Ah, warte, ah doch, er sieht es. Wer alle gesehen hat, das habe ich schon lange gesagt, die Beste. Hey Nico, sali. Und heute gehe ich praktisch nur auf den Chat ein, hä? Und daran denken, heute sind ihr die Gäste, alle zusammen. Und wenn jemand unbedingt will in Discord kommen, um etwas sagen, könnt ihr Bescheid geben. Dann hole ich euch schnell rein. Kann man gewinnen. Ja. Also ich soll einen doofen Tweet machen und die markieren. Etwas Witziges. Fick mich an, Angie. Keine Ahnung. Sag etwas Dummes. Wenn es witzig ist, dann bist du dabei. Und wenn der Chat sagt, ja, Angie hat recht, sie hat einen witzigen Tweet gemacht, sie ist dabei. Much love. Okay? Das Gleiche gilt für alle natürlich. Okay? Der lustigste Tweet suche ich nachher aus, oder ihr sucht ihn aus, wie auch immer. Und dem oder derjenige oder esjenige kann ich regeln wir dann genau wie. Was wir dann genau machen. Ich kaufe mir ein Merch mit meiner ab. Hey, du musst ja nicht zahlen, Bro. Geht auf mich heute. Geht auf mich. Aber nur bei jemandem. So rich bin ich noch nicht. Rich Man ist easy, aber so rich bin ich noch nicht. Was soll ich jetzt vorher sagen? Kann sich jemand erinnern, ob mal eine Folge geschaut haben, wo ihr gefühlt habt oder gedacht habt, damn, der Rock hat keinen Bock drauf? Denn es ist tatsächlich der Fall gewesen. Okay? Falls es euch interessiert. Es hat Folgen gehabt, wo ich wirklich Freude hatte, aber es hat auch Folgen gehabt, wo ich gedacht habe, so, fuck my life, ey. Mal schauen. Ja, sehr schön. Ich sehe schon ein paar Tweets. Weiter so, Boys. Sehr schön. So Umfrage gemacht, sogar seriös. Danke, danke. Und jetzt machst du im Giveaway noch mit und dann ist alles gut. Okay? Ja, ich weiss, Rock. Weißt du es? Auf wer denn? Würde mich jetzt interessieren, was du denkst. Weil du bist wahrscheinlich einer von den wenigen, die alle gesehen hat, nicht? Okay. Oh, nochmal ein Tweet. Gut gemacht, Boys. Ah, nevermind, ist nur ein Retweet gewesen. Fuck this, ey. War cool, war cool. Ich würde gerne jemandem eins geben. Speziell jemand, der es verdient hat, okay? Gibt es auch Shirts für Frauen? Ja, natürlich, natürlich. Es zeigt es nur an, Angie, dass es ist Männer, keine Ahnung. Aber du kannst dort nachher auswählen. Falls gewünscht, regeln wir das. Es geht für Frauen. Sogar hure gut im Fall. Es gibt hure gute. Wie soll ich mitmachen ohne Twitter? Meldest dich mit Twitter an. Gut ist. Oder? Gibt es eine Spitzenpassung? Nein, der geht zuerst an mir. Der geht zuerst an mich. Okay? Und wie gesagt, Frauen mit Schweizer Pass, melden euch bei mir. Zwinkern. Ihr seht es nicht, aber ich zwinkere. Okay. Merci, Safti, mal für dein Bit. Easy money. Wie kannst du Bits haben, kein Twitter? Was los, Safti? Was los? Aber ich hab gedacht, ich mache heute einfach spontan Twitter. Bringt mir auch etwas, weißt du, wenn er so einen Scheißdreck macht. Das ist doch witzig. Und wenn einer wirklich kreativ ist, und dann, es langt mir nur schon ein dummer Satz. Und nachher entscheidet der Chat. Welche Joy würde mich jetzt interessieren? Ich kann mich erinnern, ich habe mal eine gemacht. Also vorher habe ich gedacht, oh, ich könnte gut kommen. Erstmal Instagram. Stimmt, Instagram könnte man auch. Wäre auch eine Idee. Wäre auch eine Idee. Stimmt. Stimmt. Aber Twitter ist witziger. Wir sehen es alle. Gut, Instagram doch auch nicht. Erstmal Tinder. Ey! Fucking Tinder, ey. Bei mir läuft Tinder gerade nichts, Bro. Nichts. Und soll ich nicht. Schürke, Festi, ja, jetzt müssen wir beim Festi aufpassen. Der Festi ist Master of Disaster, auch er im Troll. Er könnte da etwas Gutes reissen. Jetzt gehen wir schnell Tinder schauen, ob etwas gekommen ist. Natürlich keine Nachricht. Geek oder Strike? Und ja, Coco. Ne, Coco ist interessant gewesen. Coco ist interessant gewesen. Zumindest dort das Gespräch. Habe ich schon interessant gefunden. Ziemlich sicher sogar. Aber Geek oder Strike? Also meinst du jetzt gerade. Oh, meine Nase beißt. Gerade der, der läuft. Machst du einen Tinder-Stream? Ey, wenn ich einen Tinder-Stream mache, dann ist GG, ey. Ausser ich mache so einen Fake-Tinder oder so ein Shit. Beim Walliser und Strike ist schon gut gewesen. Aber wie gesagt, ich habe vergessen, was wir geredet haben. Total vergessen. Ich mache auch ohne schon genug Werbung in anderen Streams, gell? Gell? Ja. Meine laufenden Werbeplakate, Festi und Solo. Ich muss gar nicht machen, man. Die machen das Beste. I need to win the shirt. It's not possible. Not, no, it's necessary. What the hell? Ich muss damals nachher noch Arbeit für Schule schreiben und bin immer noch betrunken. Welcome to school time. Ich erinnere mich an früher. I got this, I got this. Zum Glück hat das niemand geklippt damals. Ich habe einen Screenshot gemacht. Dort, wo du bei der Geekstübli bist, oder? Das habe ich irgendwo einen Screenshot gemacht. Aber Solo ist halt wirklich überall gewesen, man. Und das ist genial gewesen. Das ist gar nicht. Mich hat es verputzt dann. Und der Solo ist knallhart, weißt du? Es ist im Schießen gleich. Hey. Und das ist einfach Luxus. Das ist einfach Luxus. Beste. Immer Brille ab, dann bekommst du einen Rappen. Nee, einmal nicht für einen Rappen. Nee. Und hast du letztes Mal aufgepasst, ich habe mich zweimal exposed, ohne dass ich es wollte, ich Idiot. So ist wirklich überall mit dem Shirt. Ja, aber das ist genial gewesen im Fall. Das ist so genial gewesen. Und nachher, wo er im, wie heisst die Jahre, Freaks, SRF Digital. Der da, Mann, ich habe es gesehen und nur da so, what the fuck? Knallhart, weißt du? Beste, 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 Beste. Ich würde ihm am liebsten gar noch 10 weitere schicken, man, der macht es genau richtig. Mit G, G, G. Apropos, die Und schaltet schnell Gurke aus. fängt auch mit G. Danke fürs Erinnern. Aber ja. Zurück zum Thema. Und hast schon wieder vergessen. Ja, es hat Folgen gehabt, was mich hardcore angeschissen hat. Okay? Nein, ich habe es ausgeschaltet, Leute. Ich habe es ausgeschaltet. Heute geht es nur um mich, nicht um euch. Geht euch. Das zwar, ich habe ja gesagt, es geht um Chat und alles. Whatever. Die erste bin ich hure nervös gewesen, aber Gott sei Dank ist der Drave und der Matt dabei gewesen, habe ich beide gut gekannt. Ich weiß es nicht mehr. Ich weiß es nicht mehr, Joya. Das ist eben das Problem. Geekstübli Sky Owner. Weiß einer, was wir da noch geredet haben? So, random reinhören. Bei mir ist es Kann ich gar nicht mehr sagen. YouTube Und dann haben wir zusammen einfach angefangen zu streamen. Oder? Und dann ist das entstanden, und dann den Rest kennt man, glaube ich. Ja, der hat ja meine Was ist das, 4 Monate etwa, habe ich mal Was ist das? Gerade der zweite gewesen? Drei Nein, der dritte. random Fragen. Drei random Drei random Fragen. Razer Wildpick habe ich zu meinem Desktop gemacht. Jedes Mal instant. Hey Anni, sorry, nicht gesehen. Ah nee. Ich habe echt keine Ahnung mehr und das ist bei den meisten leider so. Das schießt mich Huren an und wie gesagt, erst beim Schneiden, dann danach kann ich dann einfach checken. Einmal hat zum Beispiel der Jacki etwas Huren Witziges rausgeladen. Ich habe es nicht mitbekommen. Total verpasst. Erst später dann, wo ich das Video gemacht habe, habe ich es dann gesehen. Und ich habe noch gedacht so, what the fuck, dass mir das nicht dann aufgefallen ist. Ey. Mein Mogli war witzig, der Mogli hat viel geredet, okay. Der Mogli hat Ja, viel geredet. professional. Das Und wenn ich mich nicht irre, glaube, ich weiß nicht, ob es der Mogli war. Ich glaube, er ist auch hure nervös geworden im Fall. Aber ich weiß nicht, ob es der Mogli war. Ich glaube aber nicht. Ich weiß nicht mehr, wer es war. Irgendjemand ist mega nervös geworden, kurz bevor wir live sind. Und ich habe schon gedacht, shit, jetzt sagt er dann, ne, I'm out. Kann mich nicht mehr erinnern. So shit kann man sich nicht merken. Wie meinst du, Knut? Sicher nicht. Ne, ich weiß nicht mehr, Mann. Ich kann mich nur erinnern, weil ich dort ein bisschen Angst bekommen habe von wegen Scheiße. Was, wenn er es wirklich Nervös wird und ich muss es abbrechen. So im letzten Moment. Weil ich will ja niemanden dazu zwingen, das Zeug zu machen, weißt du. Auf das habe ich keinen Bock. Da kann ich mich erinnern, da ist plötzlich Ding gekommen, mit der Maske. Weiß es jemand noch? Da, schau da. Im Sinne, Schnitt ist plötzlich auftaucht. Ah, ihr seht es gar nicht. Hey, ich bin schon Pro. Das habe ich noch witzig gefunden. Aus dem Nichts raus mit der, was war es? So ein nur Ding. Mitten im Gespräch taucht seine Frau auf. Ich habe es aber hure geil gefunden, dass sie auch so eine scheiß Maske angelegt hat, weißt du. Die muss sich halt gedacht haben, Mann, what the fuck redet der mit einem Typ mit einer Maske? Was los, ey? Was los? Aber das war witzig gewesen. Mit dem habe ich gar nicht gerechnet. Und ich hätte schwören, die haben das geplant. Hey. Aber der Mogli hat gemeint, nee, er hat nicht mal davon gewusst. So Sachen sind leider ein bisschen selten passiert. Yeah. Den habe ich gesehen, ist mega lustig gewesen. Ja, gesehen, ist live dabei gewesen. Das ist gut, das ist gut. Und das ist der dritte gewesen, oder? Nein, das ist sogar der zweite gewesen. Du bist schon von Anfang an dabei gewesen, Keksli. Nice. Ist gut. Das ist nice. Also das habe ich nicht erwartet. Was ist denn sie? Das ist die Frau von Mowgli, die mit dem Ding. Ja, es ist cool. Es ist cool. Ich meine, stell dir vor, ey, sie macht mit dem Zeug mit, weißt du. Und da muss schon eine finden, wo das akzeptiert. Ah, schau, da steht ja sogar Follower. Du hast mir zuerst mal gefolgt, Keksli. Nice one. Nice one. Also kann man die essen? Ja, wahrscheinlich schon, aber da musst du Mowgli fragen. Da musst du den Herrn Mowgli fragen. Was ist denn noch gewesen? Schauen. Das mit dem Eddie haben wir ja vorher gesagt. Meiner Meinung nach immer noch die Beste. Dort sind wir mega locker drauf gewesen. Und haben eigentlich gar nicht probiert, witzig zu sein. Und wenn drei Leute rein tust, die probieren, witzig zu sein oder Comedy geil finden, ist das, hat mich überzeugt. Ey, beste Qualität. Mowgli Ding all. Ja. Ja. Dann war noch gewesen Working Class und Swissstando, das ist ja relativ neu. Dort ist der Working Class Huren abgegangen, das weiß ich, und das Swissstando. Ja, voll, ja. So geblieben. Ja, ist echt lustig gewesen mit dem Erde. Das ist aber das, was mir am besten in Erinnerung geblieben ist und wo ich wirklich selber mich darauf gefreut habe, bevor wir live sind. Und wir haben vorher angefangen zu reden, bevor wir live sind, und zu dem komme ich nachher noch etwas. Wir haben nur Scheissdreck geschnurrt. Oder? Zuerst haben wir herausfinden, wie wir den Eddie überhaupt verstehen. Für die, die es nicht wissen, er redet Hals irgendetwas. Weißt du, er redet wie Batman. Und man versteht ihn kaum. Dort habe ich zuerst müssen schauen, wie wir das könnten herbekommen. Haben es nicht herbekommen, also wir müssen damit leben. Aber wir haben davor hure lang geredet und nach dem Stream auch noch hure lang. Und jetzt kommt ein Fun Fact, sage ich jetzt mal. Ich bin nicht lange dabei, darum habe ich nicht gut mitreden. Schon gut, schon gut, schon gut. Ich finde es halt schön, dass wir alle besseren Content bringen als der Rock und er trotzdem das ganze Geld bekommt. Was denkst du, warum kann ich ein Free Shirt rausgeben? Apropos, ich muss immer noch warten, bis PayPal das Geld drauf tut und dann kann ich es geben. In 3 Tagen. Er bekommt Rappen von mir. Ey, Geld ist Geld, gell? Hey. Also, nochmal für dich. Macht mit, ich will es jemandem geben, was verdient hat. Und wer Bock hat, schnell 5 Minuten die Umfrage machen, alles gut. Gell, das ist meine Masche. Ich weiß doch, wie es gamen, Leute, Mann. Das wisst ihr doch. Macht das nicht zum ersten Mal, okay? Was soll ich jetzt sagen? Lang hat mich nicht ab. Stimmt. Fun Fact. In einer Sendung, und ich weiß auch nicht mehr welche, okay? Ihr müsst euch denken, es sind 10 gewesen, und ich kann mir gerade an einen nicht erinnern. Ich schenke dir einen Kuss auf den Bauch. So, Best Play. In einer Sendung, und ich glaube, es ist. Ich glaube, es ist mit dem Sky gewesen und mit dem Ding, mit dem Reffo. Bin mir aber nicht sicher. Auf jeden Fall, meistens haben wir nach der Sendung immer noch geredet. Oft ist sogar Joya noch dazugekommen, aber auch nicht immer. Und was ist Mats? Das ist das daher, genau das daher. Okay. Okay. Schau dann, sonst kannst du daher nachher weiter schauen. Pink Unicorn, merci vielmal. Habe ich vergessen zu sagen, Alerts habe ich gemutet. Aber danke vielmal, Angie. Danke, danke. Ich hoffe, du gewinnst und ich schicke dir ein Shirt. Ist immer gut, an den Frauen zu schicken. Das macht Eindruck. Wir wissen Bescheid. Meistens haben wir danach geredet. Entweder ist, weil das Thema aufgekommen ist. Danke, Angie. Kuss aufs Büchle. Oder auf den Fuß, keine Ahnung. Jetzt bin ich lang dabei. Ja, saftig. Jeder kommt frisch dazu. Das ist doch kein Problem, okay? Es sind nicht alle von Anfang an dabei gewesen, das ist doch okay. Jeder kommt frisch dazu und das ist easy. Solange Leute dazu kommen. Okay? So, lass mich jetzt mal reden. Hey. Ich glaube, es war bei ihm gewesen. Und wir haben 3 Stunden weitergeredet. 3 Stunden haben wir weitergeredet. Die Show ist 1,5 Stunden gegangen und danach haben wir weitergeredet. Nach dem Ding. 3 Stunden lang haben wir weitergeredet. Und dann habe ich gedacht so, what the fuck, ey. What the fuck. Meistens kann ich schnell mit ihnen reden, so ein halbes Stündchen, klären alles ab und dann tue ich das Zeug aufladen oder einfach ready machen. Aber in dem Fall haben wir 3 fucking Stunden geredet, ey. Auf meinen Fuß, das stinkt so schön. Okay, nein, das klingt jetzt verdammt pervers, never mind. Machen wir aufs Bein. Bein und Arsch ist sowieso top, haben wir ja letztes Mal herausgefunden. Da bin ich daheim. Du hast einen 7 bis 9 Klasse Fanbase gratis. So, Trolls incoming. Das ist nicht mit ihm gewesen, aber ich weiss, mit jemandem habe ich safe hure lang noch weiter geredet. Hure lang noch weiter geredet. Und das ist hure abgegangen. Und in dem Moment habe ich gedacht, genau für so etwas braucht man eigentlich so einen fucking Podcast. Wo man einfach drauf losredet. Es geht nicht wirklich um Gäste, so wie hier, wo es einfach immer eigentlich mehr um die Gäste geht, dass wir ums Thema machen und wir nachher einen Podcast machen, weil ab und zu wäre es hure geil gewesen. Gleichzeitig ist es aber auch passiert, dass halt Leute halt danach gerade gegangen sind, weißt du. Die sind gekommen, haben die Matz gemacht und sind dann gegangen. Oder? Sind natürlich dankbar gewesen, bla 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 bla. Der meiste Wirbel in einer Matz hat tatsächlich der Ding geschafft. Und zwar der Working Class und der Swiss Stand-Up. Oh. Die haben den meisten Wirbel gemacht und das hat mich ein bisschen überrascht. Und zwar Wirbel im Sinne von, ich glaube, sie sind jetzt. Oh, fuck. Siehst du, in so einem Moment müsste ich mich eigentlich vorbereiten. Oder? Und nachher ein paar Statistiken holen, weil das wäre witzig gewesen. Aber den meisten Wirbel haben sie geschafft. Wait, was bin ich jetzt? Fuck my life Folge gewesen? Hä? Nee, ein Sally Strike. Mitmachen beim Umfrage und win. Ich kann mich nicht mehr erinnern, was wir geredet haben, Strike, das weiß ich noch. Aber das weiß ich bei 90% nicht mehr. Ich weiß, beim Drive haben wir ein bisschen geredet, was passiert. Swiss Angry Noobs Jacke habe ich keine Ahnung mehr. Geekstübli, Sky, keine Ahnung mehr. Eddie und Head weiß ich noch. Friends of Xbox und Coco weiß ich halb. Joy Neridi. Keine Ahnung. Strike Walliser. Was haben wir geredet, Strike? Keine Ahnung. Working Class Stand kann ich mich an Working Class erinnern, an Meyer. Und dann Swiss Arma und Ding ist relativ frisch, darum weiß ich noch einigermaßen. In etwa so, ja. Ist jetzt eigentlich Chat Rang? Nein, das gibt's gar nicht. Es gibt aber nur das VIP und das habe ich jetzt mal am FIPO gegeben. Jedes Mal tue ich es ändern. Weil es doch geheißen hat, bei irgendwem sagst du entweder vorher oder nachher abgelöscht. Aber danke, dass wir können. Aber gell, war ja es auch nicht. Ey, kein Problem, kein Problem, kein Problem. Ich weiß nicht mehr, was ich gesagt habe. Wir haben über Mod geredet, das weiß ich noch, aber der Rest, wahrscheinlich wegen dir. Hä? Aber das verflügt hure schnell im Fall. Und es sind von 10 jetzt, also 9 inklusive der, nein, 10 inklusive der, ich kann mich gerade mal an 2, 3 erinnern. Der Punkt ist, es ist so schwierig, etwas zu machen und nachher irgendwie auf den Chat gehen, dann bei zwei Leuten noch zuzuhören. Das kann ich nicht, okay? Wie so ein Eintagesfliege. Ich gehe eine Richtung und fertig, okay? Aber das hat es irgendwo durch auch ausgemacht und keine Ahnung, ist okay gewesen eigentlich. Die Leute hat es nie wirklich gestört. Und wenn es euch gestört hat, hey, könnt ihr das hier bei der Umfrage machen? Ja, man, schießt mir an, dass ich so viel Werbung mache. Für eine fucking Umfrage. Macht übrigens auch noch bei unserem. Warte schnell. Ja, sehr schön. Ich sehe schon Tweets. Nice. Nein, warte, das ist falsch. Du darfst den Mods befehlen. What? Jo, Rocca. Ey, Erzengel, Sally. Drei weitere Hilfe. Ich zupfe mal. Kann ich besser die Arbeit schreiben, solange ich leicht betrunken bin. Rocca, schwör bitte Grossel, du weißt genug Hordax. Ey, ich schreibe euch sowieso nachher her und dann klären wir das ab. Oh, ich sehe gerade, meine Cam schaut nicht raus. Egal. Merci, Knut. Mach's gut. Wir zwei müssen sowieso vielleicht noch reden. He? Ich habe dir noch nicht geschrieben, aber ich werde den nächsten schreiben. Ah, du bist der, ja. Der Fipo ist der mit VIP und jeden Monat kann er es abgeben. Und immer zu den VIPs bin ich am nettesten. Der Rest, I don't give a fuck, okay? Herr Philipp, ich hoffe, es geht Ihnen super heute. So. Knut, merci vielmals, gell? Mach schlafen und so. Und ich brauche dich nächstes Mal. Ich brauche dich. Ich brauche deine Grossfresse. Sehr wahrscheinlich. Was kann man mit VIP? Nichts. Safti, nichts. Absolut nichts. Es sieht nur gut aus. Du bist kacke. Ey, so Leute wie Ende, oder? Kennen wir doch. Danke, danke, Angie ist auf meiner Seite, Ende. Okay. Besti, sorry, vergessen. So. Nein, das VIP-Zeug ist einfach, weißt du, wenn ich Sub-Only würde machen, dass sie auch trotzdem könnten schreiben. Aber wer macht schon Sub-Only, hey? Wer macht schon Sub-Only, hey? Und ich bin immer noch top, dank der Joya. Ich muss selber schnell schauen, wie viele es sind. Danke, Joya. Und schlafen so. Hey, Ende macht Angie nicht fertig. Okay. Scheiße. Zeigst du mir das nicht da? 33, bam. Was gehen wir? Ja, er hat zum Fipo. Fipo snacken, Money Rich geben oder mit ihm ins Bett und dann haben wir's. Kann man nicht so sagen, kann man nicht so Zeugs, was so schnell. Ja, so in etwa Strike, genau. Irgendwie, aber einfach du hast wie so, keine Ahnung, so ein Zwischending. Ich check's voll nicht. Aber fuck it. Und ich tue nicht alle rein. Weißt du, du kannst irgendwie 10 Leute ab einem gewissen Punkt, aber. Hat's Fälle machen, aber dann die Leute schon recht gehabt. Es ist scheiße. Also mache ich nur einen. Und jedes Mal der, der es hat, darf ein bisschen mehr entscheiden oder keine Ahnung, man, irgendein so ein Scheiß. Und dann geht es nachher weiter. An irgendjemand. Sie entscheidet selber. I don't give a fuck. Wenn er mich vermisst? Nein. Plex! Ich hoffe, du hast mitgemacht, denn du hast immer ein Shirt wollen, jetzt hast du Chance. Joey, wenn du mir eine Pizza bringst, wirst du VIP. Ja, ich kann es links posten, kann schreiben, ist aber only, aber mehr nicht wirklich. Aber ja, es ist Schnick, Schnack, aber da, mehr nicht, hey. Oder? Woher weiß man eigentlich, wie viel VIP das man darf machen? Joey hat es letztes Mal geschrieben. Ich darf, ich glaube, im Moment 10, glaube ich, oder? Keine Ahnung, Joey hat es mir letztes Mal erklärt. Ich habe es total verpasst. Was schreibt ihr? Im Dashboard. Steht im Dashboard? Steht wie viel, Joya? Weil von dem weiß ich jetzt nicht. Habe ich verpasst. Fuck this. Ich sehe gerade ein paar Leute hosten. Danke vielmals, Leute. Auto-Host. Danke vielmals. Was sind wir am Reden gewesen? Was habe ich gesagt? Was habe ich gesagt? Was habe ich gesagt? 10 VIPs, 50 Follower und 5 Unique Chatters. Ah, das sind 10. Oder müsste ich etwa 20 haben, nicht? Fuck it. Ich check das Aufzählen nicht. Whatever. Brauchen wir nicht. Wir brauchen nur einen. Der Fipo entscheidet. Fipo, you are the man of the month. Aber ich sehe es schon. Oh shit, ich wollte eine Ziege anzünden. Er gibt es nachher eh am Becken, also fuck it. Oder? Kann man den hosten? Du gehst auf deinen Kanal, Saft, auf deinen Chat, /Host, Abstand, mein Name. Was bringt das VIP? Aber nicht viel, Angie. Überhaupt nicht viel. Das ist mehr so ein Gimmick. Weißt? Also du hast jetzt gesagt und du hast wahrscheinlich mehr Recht als ein VIP. Keine Ahnung. Also, ich gebe es wegen lustig. Einfach an jemandem und dann können wir irgendeinen Scheiß machen. Aber es ist jetzt nicht wirklich etwas, was ihr müsst haben. Weil dich selber viel. Nein. Ich bin immer noch hier der Diktator. Ich entscheide, was abgeht. 10 verschiedene Chatter, ja. Aber sonst, keine Ahnung. Ein Recht auf den Channel. Hä? Ah ja, so, ja. Wer darf meinen Channel haben? Gehört alles euch. Ja, jetzt hast du es gemacht, Safti, genau. Danke, Safti. Ich darf aber auch nicht Becky wählen und er dann wieder mehr. Nein, das darf er nicht. It's a one time only. Okay. Nächstes Jahr dann wieder. Machen wir immer alle Jahr. Also, das Jahr geht bald vorbei, wenn du Glück hast. Nein, stimmt. Never mind. Scammen damit. Und dann wird Dezember der Becky und der Becky nimmt im Januar alles neu, wieder der Fippo. Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. VIP kann im Slow-Mode normal schreiben, bei Sabo und Fall so normal schreiben. Genau, das ist etwas für Größeres, Angie wahrscheinlich. Danke, Joya. Hat keine Spam-Sperre und keine Links. Das heisst, es geht. Nein, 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 siehst du, ich habe mich jetzt selber fast scammen. Also nein. Hey, Sally Rampler, Sally. Für die, die frisch dazugekommen sind, sorry, wenn ich die ganze Zeit Werbung mache, aber es ist mir fucking wichtig, dass ihr da hier mitmacht, damit ich weiß, was abgeht, und snackt euch ein Free Shit, okay? Bei Free Shit bin ich immer dabei. Und diesmal biete ich es an. Und das ist only for you guys. Wenn es jemand holt, den ich nicht kenne, ich gebe es euch nicht. Ich habe es hier gehalten, okay? I don't give a fuck. Es muss einer von euch sein. Und wenn jetzt irgendein Random kommt und sagt, hey, größter Henne, ich so, who the fuck bist du, hey? Dann noch kann ich herausfinden, wer auf da ist, okay? So, sorry, bitch, Zuschauer bin ich noch nicht. Wie könnte ich den Stream wieder stoppen? Unhost. /unhost. Der Fippo und VIP ist so viel wert wie der VIP-Lunch in einem schlechten, besuchten Club. VIP ist VIP Ende. Okay. VIP ist VIP im Endeffekt. Can I have mod? Yes, sure, you can have mod. Das ist irgendwie nie bei mir passiert. Und ich kenne es nur von früher, wo das immer die Leute gemacht haben. Kann sich die Leute noch erinnern, wo ich IRL-Streams abgecheckt habe und ich es geschafft habe, bei anderen Mods zu werden? Wisst ihr das noch? Wer ist dabei gewesen? Das habe ich mal geschafft, dass immer so random Leute, hey, mach mich zum Mod, und dann haben sie mich zum Mod gemacht. Wir haben es nicht overused, Leute, okay? Ich habe keinen Scheiß gemacht. Mein Müll muss ich wieder weg. Ja, look, der Fippi. Overuse is shit. Just chatting, by the way. Ich vermisse IRL. Naja. Gehen wir schon schauen. Ich habe beim Twitter etwas Neues reingehauen. Ja, ich sehe schon etwas Gutes. Nice. Oh Mann, ihr seid so Idioten. Gut. Ich sehe schon was Gutes, aber ich darf mich nicht spoilern. Gut gemacht, Leute. Gut. Ja, ich bin dabei gewesen. Ja, du bist immer dabei gewesen, Joya. Du bist literally me. Wenn ich streame, ist Joya am Stream, theoretisch. Und sie weiß mehr Sachen als ich. Joya hat herausgefunden, wenn ich angefangen zu streamen. Bla bla bla. Sonst kannst du sagen, dass es ja nur 12 Monate kannst werden. Wie meinst du? Solo? Am Tag, wo ich den Namen auf Strike können ändern, sind nachher fix irgendwie drei Leute gekommen und haben mir gewispert, ob sie bitte den Namen können haben, weil sie haben gerade erst angefangen und geben sich mega Mühe. Give him the chance, oder? Give away your name. Ich finde es gut, dass du es geändert hast. Ich bin ein Fan von einfachen Namen. Plex hat auch die ganze Zeit gesucht, weiss ich. Jetzt hat es X-Plex gemacht, ist immer noch besser als MLS. Kann ich gerne so Strich, Punkt, Nummern, keine Ahnung. Bei gewissen ist es, muss halt fast, aber ich kann es nicht gerne. Ich finde es nicht so schön. Chefin halt, ich bin die jüngste Zuschauer, ich soll das T-Shirt bekommen. Saftig, glaube ich nicht so ganz. Glaube nicht so ganz. Der Fest ist eigentlich 10 oder so. Nicht einmal, wenn ich hätte wollen, hätte ich können. Muss los noch arbeiten. Hey, Keksli, merci fürs Hineinschauen, gell? Ein Jahr danach, literally, und du bist immer noch da. Danke vielmals. X. Geil, der Hure trümmelige Streamer. Was? Oh Gott, ich bekomme VIP. Hey, Becky! Musst mit dem Fippo reden. Okay? Money on the flick. Beim Fippo reingehen, nicht bei mir. Danke, Keksli, gell? Und merci fürs immer wieder reinschauen. Heute 9 geworden. Ah, das ist Noob-Nummer. Das ist Noob-Nummer. 7 ist das neue 20. Never mind. Meine Lieblingsshow habe ich ja gesagt. Falls ihr rum sind und ihr wisst, welche Show euch am besten gefallen hat, Bescheid geben. Aber sonst haben wir wahrscheinlich in der Umfrage gesagt. He? Das habe ich gesagt, das habe ich gesagt, das habe ich gesagt. 2018 Rückblick. Fuck this, ich gehe auf 2019. Da muss sich etwas ändern. Für die, was interessiert, 2019 muss ich fast ein paar Sachen ausprobieren. Wenn ich sie nicht ausprobiere, höre ich auf. Ich schwöre auf alles. Das habe ich, das habe ich. Und dabei, wie gesagt, wenn jemand Discord schnell will joinen, dann jetzt. Das habe ich, das habe ich. Gott. Der Stream ist ab 18. Nein, mein Stream ist ab 18. Aber on Twitch darfst du ja 13 sein. Keine Ahnung. Irgendetwas sowas. Ja, Saft, wir wissen nicht, wie alt du bist. So, da habe ich auch noch einen Tweet für dich rausgelassen. Ja, schauen wir nachher an. 13, gell? Aber ab 18, also wenn ich für Erwachsene gemacht habe, darfst du ab 18. So ein Scheiß. Wenn wir noch warten wegen dem Tweet oder wenn wir sie anschauen? Weil allzu lang machen wir nicht mehr. Okay? Nein, nicht bannen, Leute. Wir wissen nicht für Geburtstag. Schau da. Machen noch mal mit, die, die noch nicht haben, weil das ist letzte Chance vorbei. Die Umfrage ist eher für mich und der Windscheiß ist für euch. Okay? Ja, aber ich als Mod müsste da die Leute bannen haben und also wie zum Beispiel der Ende. Ende darfst du gerne. Saft, ich schaue schon, dass der Fieber mit mir deckt. Ja, Becky. Eine Nacht und die Sache ist erledigt. Ja. Was meint ihr? Ich denke, wir machen schon einen Stream, oder? Und ich weiß halt nicht, ob wir irgendwo, wenn wir eine Welle machen, irgendwie schnell noch reinrushen und einfach die Leute voll, keine Ahnung, Ärger machen. Klar uns rein, gell? Sonst denke ich nicht, ich scamme. Bis jetzt sind aber alle, die ich kenne, also das ist schon mal gut. Das heisst, ich kann schnell mit euch in Kontakt kommen. Und merci nochmal, gell? Ich schaue schnell. Danke nochmal, dass ihr euch die Zeit genommen habt. Danach schaue ich die scheiß Umfrage an, wie viel sind es? Ah ja, lange. Ist nicht die Welt, aber lange. Hast du dich kriegen wollen, was hat World of Warships, ey. Wenn ihr entscheiden wer oder soll ich entscheiden wer? Ja, dann machen wir 50-50. Wir könnten eigentlich ich entscheiden jemand und der Chat entscheidet jemand. Und dann machen wir dort irgendwie einen Münzwurf oder so. Aha, neuer Schweizer Streamer. Nicht jetzt, Joya. Atme. Heute geht es nur um mich, okay? Ist mein Geburtstag. Nicht wirklich, aber okay. Wir machen langsam fertig. Heute machen wir nicht so lang. Danach ist Cecil übrigens. Final, dann würde ich noch hineinschauen. Nächste Woche geht's ab. Und zwar Sun Envy. Weißt du schon eigentlich, wenn der scheiß Trailer kommt? Oh, eine neue. Nein. Nimm Becky ist Mats. PogChamp. Becky, wenn du VIP bist, darfst du das entscheiden. Wer interessiert, was du laberst? Nope, weiß ich nicht. Ich habe schon wieder vergessen, was ich gesagt habe. Was habe ich gesagt? Ah, random Fragen fehlen noch, sehe ich gerade. Stelle drei random Fragen. Let's go. Die drei besten nehme ich nachher schnell. Und dann machen wir das auch noch gerade. Ich kann endlich Feierabend machen. Und dann ist Mats vorbei. Und nächstes Jahr geht es wahrscheinlich Februar weiter, wenn es gut läuft. Ich muss bewusst ein bisschen warten. Und wer hat jetzt geschrieben? Wer will Ärger? Ah, wegen dem Trailer, ja. Jetzt gesehen, es geht. Okay, danke schön. Würde mich interessieren. Gibt eventuell ein paar Troll-Antworten auf die Umfrage. Wie viel? 3, 4. Ich will nicht trollen, Leute. Es ist nicht, wenn ihr trollt. Ich weiß ja nicht, dass ihr seid. Es ist mir wirklich wichtig, eure Meinung zu wissen. Und ihr dürft ehrlich sein, wenn euch etwas nicht gefallen hat, fuck it, sind ehrlich. Weil dann kann ich das ändern, oder? Hey, Lesti! Lesti, mach auch noch mit. Und könnt ihr immer noch machen. Heute Abend schaue ich es nachher an. Es ist mir hure wichtig, damit ich nachher weiss, was ich nächstes Jahr mache. Denn für nächstes Jahr wird sich vielleicht. Es gibt zwei Optionen. Entweder ändert sich saftig oder es ändert sich gar nicht. Und es bleibt so. Okay? Und ja, mehr kann ich leider nicht sagen, weil ich will nicht etwas sagen, was ich nicht fix habe. Wenn ich es fix habe, dann reden wir. Wenn nicht, dann nicht. Und was soll ich sagen? Ja. Erst wenn es fix ist. Und das kann schon bald sein. Es kann schon bald sein. Saftig so. Stell dir vor, ihr ein bisschen in einen Burger und dann tropft. So saftig, okay? Ich finde das Prinzip schon geil, aber wechseln den Rock aus, der kann nicht. Ich will ja nichts legen. Aber der Ende hat vielleicht nicht einmal so ganz unrecht. Vielleicht. Vielleicht. Es tut mir gerade innerlich weh, dass der Ende fast ein bisschen recht hat. Aber Rocket tropft. Ey, immer. Nonstop. 24/7. Musst immer ready sein. Okay. Mazzone Rocke. Ey! Habe ich nicht gesagt. Hat der Ende gesagt. Ich habe nichts gesagt. Ich sage nicht, wo jetzt der Ende recht hat. Just saying. Just saying. Ich habe. Was war okay? Ich kann den deutschen Flugzeugträger. Was labert ihr? Schon wieder um so scheiß Games, ey. Wie viele Männer hast du das Jahr geknallt? Drei. Bei einem bin ich mir nicht sicher. Also dreieinhalb. Vielleicht ist es eine Frage gewesen. Ich weiß es nicht. Stimmt, ja. Apropos, genau. Drei random Fragen. Drei random Fragen, Leute. Scheiße, das habe ich vergessen. Nur drei. Ja, Angie, ich bin nicht gerade der Sexieste und ich muss nehmen, was kommt. Ich weiß, ist wenig. Ich weiß. Sorry, Leute. 2019 gehe ich auf jeden Boy. I don't give a fuck. Drei random Fragen, Leute. Wie viel Treffen wiegst du? Eineinhalb. Habe ich ja letztes Mal doch gesagt, ich bekomme schon Titties. Bald habe ich grössere als gewisse Leute. I'm proud of it. Drei random Fragen, scheißegal. Eine ist jetzt gestellt worden. Auf Bett, nee. Ich habe letztes Mal überlegt, Battlefield 1, weil es gerade so günstig ist. Hat mich angeschissen. Bist du jetzt regelmäßig biken? Ne, ist in der Reparatur, Joya. Muss meine Vorderbremse machen. Random Fragen für mich. An mich. Normalerweise, für die, die es nicht wissen, habe ich immer random Fragen alle drei Gäste gemacht. Der da oben und der da oben. Und ich. Und dann haben wir sie alle beantwortet. Drei random Fragen. Absolut random. Kann privat sein, kann nicht privat sein, kann jetzt wie viel Drive du wiegst, bla bla bla. Markiert mich, damit ich es weiss. Jesus, einer ist vorbei, wieder kaputt gemacht. Nein, es ist schon von Anfang an so gewesen, Plex. Es ist gut, aber ich brauche andere Bremsen. Lange Story. Also habe ich schnell zum Reparieren gebracht und austauschen. Rock, hast du PS4? Nein. Nein, nicht durchbremsen. Sie bremsen aber nicht richtig. Es sind aber nicht die richtigen drauf. Weil ich habe es Occasion gekauft und derjenige hat bereits vor der Bremse gewechselt. Es sind nicht die Originalen dran. So, und die gefallen mir gar nicht. Und ich weiß, viele denken jetzt, hä, what the fuck? Warum? Bremse ist doch Bremse? Nein, nicht ganz. Wann gehen wir endlich in den Swinger Club? Suchen wir einen guten Gay Club und ich bin dabei. Anna-Maria, welcher Streamer hat in der Meinung das grösste Potenzial? Wenig. Es klingt jetzt vielleicht knallhart, aber wenig. Spontan. Ist echt gar nicht mehr so. Siehst du, das sind gute Fragen, Leute, okay? Und nicht so Pissfragen, wenn ihr fragt, okay? Kommen wir darauf zurück, Anna-Maria. Rocca, hast du schon mal für Sex Geld gezahlt? Nein, bin aber mal in einem Stripclub gewesen. Und zwar nicht, weil ich wollte, sondern weil es langweilig war. Wir sind in den Ausgang gewesen und es war ein Stripclub in der Nähe gewesen. Fuck it, wir sind rein, haben eins getrunken. Ich habe witzigerweise eine kennengelernt, aber nicht so kennengelernt, wie ihr denkt, sondern einfach mit einer geredet. Warum ist nichts passiert? Ey, der Scheiß ist teuer as fuck. Okay. Just saying. Okay, geh nie in einen Stripclub oder sonst irgendwas. Puff bin ich noch nie gewesen, wollte ich auch nicht, brauche ich auch nicht. Aber wir sind dort drinnen gelandet und muss sagen, ich verstehe, warum Leute dort Geld liegen. Okay. Wir sagen jetzt nicht, wir haben das ein paar junge Leute. Aber nein, ich habe Cola dort genommen, der Scheiß ist irgendwie, keine Ahnung, wie teuer gewesen. Sind gerade wieder raus. Raus. Zudem können wir anders machen. Aber ja, habe ich gesagt. Angenommen, du könntest einen Schweizer Streamer von Twitch permabannen. Wer? Ende. Musst du mal ein bisschen Kommentar ausräumen? Nein, weiter. Auf jeden Fall. Hä? Ah, Saft. Jetzt muss ich auf meine Antwort warten. Es ist schwierig, weil Potenzial musst du hure definieren. Contentmäßig. So, ich bin gelangweilt von jedem. Das tönt jetzt vielleicht blöd, aber aus dem Grund, weil ich mache das Gleiche auch. Wir machen alle das Gleiche. Es spielt in letzter Zeit nicht so wirklich eine Rolle, wo du bist. Die Person selber muss dir gefallen. Und dann ist gut, oder? Wenn jetzt jemand etwas Spezielles macht, dann bin ich dabei, oder? Ich bin für den Justin. Ich habe gestern gerade beim Justin geschaut. Es ist schon hure strange. Bei ihm sind hure viele junge Leute rum. Und ich bin gefühlt eine halbe Stunde bei ihm dabei gewesen und ich persönlich hatte schon jetzt keinen Bock mehr gehabt. Auf seinen Chat hatte ich jetzt schon keinen Bock mehr gehabt. Nicht ihn jetzt anficken oder seinen Chat anficken, aber er zieht hure viele unnötige Leute an. Und zwar hure Junge, wo wirklich denkst so, what the fuck. Er selber macht es aber gut. Er spielt gut, aber eben, es ist auch nicht Neues, oder? Aber er könnte es reissen, er hat hure gute Zahlen. Hat er Potenzial? Weiß es nicht. Er ist schon jung. Darum, Anna-Maria, es ist echt schwierig zu sagen. Potenzial zum Beispiel haben auch die Noobs. Oder? Es läuft bei ihnen hure gut und sie machen auch Zeug. Versteht ihr? Sie bleiben nicht einfach hocken und sagen, das langt schon, so wie ich jetzt in dem Fall. Sondern sie machen es hure gut. Und das gönne ich ihnen, aber ich bin mir fast sicher, es tönt jetzt vielleicht blöd, aber sie geben schon bereits hure viel Gas, aber ich habe das Gefühl, in Zukunft müssen sie erst recht noch mehr Gas geben. Weil jetzt, wie soll ich sagen, jetzt kommt es drauf ab. Jetzt kommt es drauf ab und wenn sie es jetzt nicht machen, dann sollen sie es lieber direkt lassen lassen. Also entweder oder. Erst recht jetzt, wo es ja so gut läuft. Bei vielen könnten theoretisch heute aufhören und nur wenige würden sie vermissen. Es tönt jetzt hure böse. Es ist so, wenn wir mal ehrlich sind zueinander, okay? Und da gibt es Leute, die sau gut sind, aber leider nichts mehr daraus machen, was ich persönlich hure schade finde. Es gibt Leute, die hure witzig sind, die hure legit sind, sage ich jetzt mal, was für mich persönlich wichtig ist, wo jetzt nicht wirklich irgendwie ernsthaft auf Subs und Geld schauen und all der Bullshit. Es gibt wenige. Aber es gibt nicht viele, die jetzt irgendwie es wirklich nur fürs Geld machen, weil du machst nichts. Und ich meine, ich glaube, es haben sie letztes Mal gesagt, Noobs machen es gut, aber das ist auch nichts, oder? Oder? Ich rede jetzt allgemein schon, ja. Ich hätte wirklich niemand mehr fix im Kopf. Keine Ahnung im Fall. Ding, als Beispiel jetzt. Ich selber auf Twitch schauen. Es hat keinen Namen. Es spielt nicht einmal eine Rolle. Warte, ich kann es gerade schauen. Noch schnell schauen, was er da noch geschrieben hat. Dann reden wir von dem weiter. Aber genau, generell habe ich ja gesagt, wer sorgt für den meisten Content in dem Channel? Ist im Prinzip Frage, was? Implizite Frage. Wir wissen alle, dass ich es bin. Ende. Wer schafft's? Keine Ahnung. Ins Fernsehen oder könnte was grösser werden? Das ist zum Beispiel ein guter Punkt. Kommen wir auch noch drauf. Sag doch, dass vom Fippo redest. Ja, vom VIP Fippo rede ich. Ja, schon wieder okay. Ich sehe mir bald wieder. Nico! Nico, genau. Genau. Der größte Idiot ever, ey. Ich habe kein Mic. Dabei hat er ein Mic. Während er mit mir im Discord redet, ich habe kein Mic, darum streame ich nicht. Könntest du mich reissen? Nein, Leute. Absolut nicht. Okay. Zwinker, zwinker. So. Nennen wir Namen. Als Beispiel. Beim System zum Beispiel läuft es sehr gut in letzter Zeit. System hat eine Art, und das habe ich ja vorher gesagt, der meisten Wirbel in der Matz hat Systendo und der Working Class geschafft. Okay? Die sind abgegangen as fuck. Okay? Und der Systendo macht Sachen, die den Leuten gefallen. Der Systendo selber hat die Leute Freude. Als Beispiel, aber das Swisarme wieder Fortnite. Ich habe gestern sogar reingeschaut, habe schnell Hallo gesagt. Fortnite ist einfach nicht meins. Enki könnte reissen, okay? Er ist selber ein hure guter Dude und er macht etwas, was ich hure feiere. Und er zieht nämlich auch andere Leute mit. Und das feiere ich hure. Und der Rest ist halt schwierig, Mann. Ich kann es jetzt wenig. Der Juve, T-Rex, wenn er so weiter tanzt, easy going. Und Nico Create, nein, Safety. Wenn er nicht einmal streamt. Fuck this. So, und die sind jetzt live. Erfolge ich da noch, Mann? Weißt du, wenn ich nachher aufhöre und dann anderes Zeug mache, kann man mir tausende in Sinn. Aber jetzt gerade. Nee. Das Problem ist, ich schaue halt so wenig am Fall. Ich schaue so wenig in letzter Zeit so. Ich müsste fast etwas Falsches sagen. Und das ist schade. Das ist echt schade. Rocky, wenn du mal knapp Budget bist, mach Fortnite Let's Plays, gell? Easy money. Hey Rachel, hoi, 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 hoi. Mir geht's bestens, hoffe dir auch. Noobs Systendo Bekisches. Der Bekisches finde ich gut und das muss ich jetzt sagen, der Bekisches habe ich mal mit ihm geredet. Auch in einem Discord und habe ich ihn auch gefragt, warum er nicht streamt und er hat es halt genau gesagt. Er ist ein Zuschauer. Der Bekisches schaut gerne zu und er hat Freude an den Leuten, zumindest so habe ich es erinnert, wie er es gesagt hat. Korrigiere mich, Becky. Und der streamt einfach hure random, wenn er einfach Bock hat. Er ist oder sieht sich nicht als Streamer. Und das respektiere ich. Denn bei uns in der Schweiz hat es mehr Streamer als Zuschauer. So. Jeder will plötzlich streamen. Jeder will plötzlich Money Rich machen oder was auch immer. Darum sind so Leute wie Becky hure wichtig, die von Anfang an sagen, nein, ich streame einfach random, ich mache einfach und habe mehr Freude, den Leuten zuzuschauen. Und der Becky Auch da korrigiere mich, ist auch eher der Typ, wo es scheißegal ist, was die Leute gamen. Ich habe zu wenig Mats geschaut, ich kann zu wenig sagen bei dieser Umfrage. Ey, schon gut. Danke trotzdem, Rachel. Danke. Vielleicht kannst du ja allgemein antworten. Musst nicht machen. Okay, musst nicht machen. Kannst aber, wenn du willst, beim Giveaway mitmachen. Ich bin zwar schon mit dem. Ja, so Leute wie Becky sind verdammt wichtig. Und es gibt nicht nur den Becky. Nico, Safety. Es gibt so viele Leute, die so viel schreiben, und die haben keine Ahnung, wie wichtig das ist. Jeder, der mal gestreamt hat und der Chat ist nicht so abgegangen, wie er es gerne hätte. Nicht mal ich würde so viel reden. Okay? Der Einzige, der das kann, ist wahrscheinlich der Knut. Beim Knut, es läuft bei ihm, er redet. Es läuft bei ihm nicht, er redet. Der Siech ist einfach straight, Vater grad, bam, in your face. Der Knut hat es verdient, der Knut hat Potenzial. Apropos, wenn wir mal Namen nennen. Der Knut hat fucking Potenzial, man. Der Typ kannst du auf einer Bühne an tun und der redet über alles. Darum muss ich unbedingt mal mit ihm reden. Und zwar unbedingt, unbedingt. Sagen Sie ihm aber nicht, er ist gar nicht da. Okay? Knut hat offiziell Streit. Ja, Knut ist legit. Vater grad, sagt alles, was abgeht, und er redet einfach. Und das feiere ich hure. Begrüße, der Scheiß gestern hätte ich sollte jemand streamen. Was ist passiert? Merci, Safti, merci. Live. Knut ist ein guter. Knut ist super. Knut ist super. Und ihm würde ich es auch gönnen. Weißt du, was ich meine? Ihm würde ich es absolut gönnen, weil ich auch wüsste, er könnte es schaffen. Ich finde es schade, dass er jetzt Pause macht. Aber keine Ahnung. Ich könnte es nicht so wie er. Oder? Ich kann mich damals erinnern, wo wir gerade frisch angefangen haben, wo irgendwie alle Stunde, alle 2 Stunden überhaupt jemand geschrieben hat. Für mich ist das so nicht so strange gewesen. Nein, du schlägst jetzt das Beste verpasst. Ich wäre gut, wäre geschrieben worden. Fickt euch, ey. Ja. Ja. Welche Streamer findest du eher scheiße oder hast du ein Problem mit oder ihrer Art? Ah, das gibt's viel. Da nenne ich keinen Namen. Nächstes Mal liebe Leute. Wir müssen wieder etwas spielen, Angie und Nico. Auf eure Fratzen hatte wieder mal Bock. Es gibt viele. Es gibt viele, wo ich denke, sie sind nicht legit. Wo ich schon fast überzeugt bin, sie sind nicht legit. Und es gibt wirklich zu viel. Aber nichtsdestotrotz, I don't give a fuck, macht alle euer Ding. Pisset mir nicht ans Bein, sonst scheisse ich zurück. Ist ganz einfach. Also, wer down, da kann ich wieder live raus. Machen wir mal, machen wir mal. Kein Problem. Ja, Gott sei Dank gibt es trotzdem mehr Leute, die gut sind. Und ja, machen wir auf jeden Fall. Erich hat auf jeden Fall Wirbel gesorgt um sich selber, ziemlich sicher. Wenn wir mal 2018 Rückblick in Betracht nehmen. Der Erich hat es geschafft, Wirbel zu machen mit ganz, ganz wenig. Okay? Und ich bin überzeugt davon gewesen, und ich weiß nicht, ob ich es jetzt noch bin, aber das habe ich allen gesagt. Der könnte es auch schaffen. Wenn er es richtig macht. Okay? Wenn er es richtig macht. Ich habe zwar jetzt schon vorher lange nicht mehr mit ihm geredet. Offiziell weiß ich gar nicht, haben wir Streit oder nicht. I don't know, keine Ahnung. Bei mir, ich weiß es nie wirklich. Von mir aus ist eigentlich alles okay. Ich unterstütze einfach nicht alles, was er macht. Und ich sehe es jetzt schon, nimmt das wieder das Clip und tut es bei mir rein. Salo, Erich Zuschauer. Fickt euch alle. Ich sehe es schon, ich lande wieder im Clip. Naja, whatever. Erich könnte es reissen und Rocker menschlich gesehen ziemlich abstoßend. Nichts Neues, oder? Nichts Neues. Nichts gegen ihn. Er als Person habe ich ihn jetzt relativ gut kennengelernt, also relativ gut. Wir haben oft offline geredet miteinander. Und ich sind fucking Top 10 Scheiß. Und dort ist es schon ein bisschen anders. Also dort ist es schon mehr er. Und wir sind zwar praktisch nie einer Meinung, absolut praktisch nicht, aber trotzdem hat er Sachen, wo er halt recht hat, und das muss man ihm lassen. Oder? Nicht bei allem, aber kommt vor. Contentmäßig könnte er tatsächlich reissen. Könnte er tatsächlich reissen. Das habe ich ihm damals schon gesagt, das habe ich anderen schon gesagt. Er muss es nur richtig machen. Er macht einfach Sachen, wo ich nicht hundertprozentig dahinter stehen kann. Trotzdem. Man weiß es nicht. Also, Erich in Arsch hineinkriechen. Fuck. Alles. Habt ihr gesehen, wo er nachher den Clip genommen, wo ich gesagt habe, wir sind nicht Top 10 friendly? Das mache ich seit Tag 1. Und plötzlich ist es etwas Neues. Welche Person siehst du am liebsten im Chat? Es gibt schon ein paar Ende. Es gibt wirklich ein paar, wo ich Freude habe, weil ich weiß, jetzt geht's ab. Nicht du, Ende, du regst mich auf mit deinen fucking Bits. Danke trotzdem. Nein, es gibt schon ein paar, wo wirklich. Gehst du TwitchCon? Ja, TwitchCon ist in Berlin. Und ich habe vor, an irgendeinem Event zu gehen, nächstes Jahr. Jetzt weiß ich nicht, welches. LAN steht da, wo wir immer noch nicht wissen, wann. Und Gamescom haben wir geredet. Jetzt ist TwitchCon in Berlin. Habe ich Bock? I don't know. Danke, danke, danke. Sellout. Ey, immer Sellout, Becky. Immer Sellout. Weiß schon, dass es ziemlich wird, wenn ich um bin. Ja, ein bisschen. Möchte ja TwitchCon. Das wäre sicher cooler. Ja, ich habe das Gleiche gedacht. Gamescom ist geil, aber für uns wäre im Fall wahrscheinlich TwitchCon fast besser, oder? Was meint ihr? Ach, wir können alle Events. Angie ist überall. Ich habe sie auch auf Instagram überall. Zack, zack. Ich weiß wegen der Angie, wo ein Event stattfindet. Das ist der Witz nicht am Ganzen. Aber ich habe dir ja auch gesagt, Angie, ich bin nicht so der Event-Typ. Der nächste, wo ich gehe, ich kann es dir persönlich. Don't go QuizCon, über viel, viel Ja, wir sind schon gesehen, aber ich glaube, TwitchCon wäre schon besser als Gamescom. Da hast du, glaube ich, nach einiges gesehen. Aber es ist offen, Leute. Und momentan bin ich auch eher für TwitchCon anstatt Gamescom. Plus Berlin finde ich hure geil. Und ich habe geschaut, man kann das 5., 6. in einem Zug schlafen oder nicht schlafen. Wir können voll Party machen, das ist extrem günstig. Von Bern straight auf Berlin. TwitchCon ist fürs Networking etc. riesig geil. Alle sind offen, alle machen das Gleiche und haben die gleiche Interesse. Das wegen der Interesse ist da. Networken, ja. Ja, nächste Woche ist wieder lang. Siehst du, Angie ist immer am Start. Berlin ist geil, aber mich reizt Berlin. Oder? TwitchCon ist für mich so, gehen wir schnell und dann ist gut. Berlin reizt mich. Und was sagt, fliegst du ja günstiger? Nein, Joey, das ist nicht lustig. Fliegen wir schnell. Stell dir vor, wir sind in einem 10-Stunden-Zug unterwegs miteinander. Das wäre witzig. Und ja, ich glaube sogar, Fliegen wäre günstiger tatsächlich. Aber mir hat der Zug besser gefallen. Ein Kollege von mir hat es schon gesagt, zu mir reservieren in 2 Minuten vom Event weg. Nice. Kann all wieder gratis abbuchen. Okay. Locker reg ich die auf, wenn ich so viel schreibe und viel. Nee. Ein bisschen regt mich auf. Ja. Sage ich immer wieder. Aber ist okay. Weißt, wenn ihr unbedingt wollt, ich das schon nicht wegnehmen. Ist okay. Dürfen ihr machen. Jetzt ist das Einzige, was ich von Anfang an nie gern hatte, aber die Leute haben Freude daran und er kann günstig dann Text-to-Speech-Shit reinhauen. Alles gut. Jetzt bitte ein guter Content. No, nein, absolut nicht. Fippo, nehmen wir ein Büsli auf den Fahrrad für Berlin. Alter, Mann, Büsli oder Zug, einfach lang unterwegs miteinander. Wo ich damals mit den Leuten Gamescom war, der Weg war das Geilste gewesen. Wir haben uns totgelacht, wir haben nur Scheiß gemacht. Ja, es ist viel witziger. Haltest immer wieder irgendwo an. Keine Ahnung, machst irgendeinen Scheiß. Ich habe es gefeiert. Ich habe es richtig gefeiert. Darum sage ich schon, ja, weißt, Fliegen ja, sind wir schneller und wahrscheinlich günstiger, aber es ist nicht so witzig wie jetzt einfach alle zusammen in eine Karre und let's go. Solange jeder nicht fährt. Du bist noch nie bei mir im Auto gewesen, ja, das war das schon. Also, Ende, du hast recht. Wir machen Twitter-Zeug. Jetzt muss ich nur schauen, wie wir das machen, denn ich habe 1000 Nachrichten hier. Wie machen wir es, Leute? Jetzt muss ich schnell. Kann ich? Okay, das ist, glaube ich, eine. Wirklich, aber nicht. Link zum Tweet kopieren. So, jetzt muss ich sie alle rausholen. Nachher schauen, wie viele es sind. Da. Link zum Tweet. Wenn wir ich einen aussuchen und ihr einen aussuchen, und dann machen wir 50-50. Was meint ihr? Sagt, wenn ich jemanden vergesse, he? Weil ich probiere es jetzt gerade in Tabs aufzutun. Oh man, nicht so viel gemacht. Ja, das ist, glaube ich, Link zum Tweet kopieren. Weil es zeigt mir jetzt auch an, was er unten dran geschrieben hat. Also ich sehe nicht den eigentlichen Tweet. Und gerade, Leute, und gerade und warten Sputti. Ich glaube, das wären alle. Also ich habe 1, 2, 3, 4, 5, 6 Leute, kann das sein? Ende, Nico, Plex, Angie, Pink, Knutor, Joya. Habe ich jemanden vergessen? Sag es schnell. Ja, ich mach's grad. Habe ich irgendetwas vergessen? So, Refresh. Wieso ich nicht? Es tweetet, Rampler. Was geht's genau? Ah, schau da. Rachel, win. Mach einen lustigen Tweet, markiere mich und dann kannst du ein Shirt gewinnen. Der lustigste bekommt es nachher. Sorry, Leute. Da geben wir euch nochmal eine Chance. Alles oder nichts. Ich habe alles gesagt. Drei random Fragen, wir haben jetzt mehr gemacht. Danke nochmal. Sorry, wenn ich nicht alles an 100% kann antworten kann. Ist ja immer gleich. Nächstes Jahr gibt es Neues. Kommt vielleicht auch erst nächstes Jahr. Heute Sesselfinal. Nächste Woche Sun in 2, daran denken, 2. Dezember. Ich habe meinen Drive sind dabei. Und danach sage ich noch Danke. Mach endlich zu eine Banane. Nein, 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 nein. Sollen noch Leute kommen. Kommt jemand oder nicht? Refresh. Weiss, scheiß auf Sessel, ich bin wichtiger, ey. Je mehr Leute, umso kleiner die Chance, dass die Shirts bekommen. Rocke-Fan bei seit Tagen. Kannst schon lange fertig machen, ja, whatever. Also, macht keiner mehr mit. Rachel hat doch noch geschrieben, Rampler. Smash. Smash. Okay. So schnell bin ich nicht in lustige Sachen schreiben. Also soll ich fertig machen oder willst du noch machen? Hex, du hast auch nicht? Nein. Okay, dann wird es einer von denen sein. Auch gut. Sind alles Leute, die ich kenne. Bei jedem bin ich zufrieden. Ja, mach fertig. Gut. Gut. Let's go. Also, wir haben den Ende, wir haben den Nico, wir haben den Plex, Angie, Knutor, Joya. Okay? Wir suchen jetzt zwei aus. Ich eine, ihr eine. Und dann machen wir von mir aus 50-50. Okay? Ja, mach jetzt fertig. Gut. Ich habe keinen Humor und gönn's allen von denen. Das ist legit und das, was ich sehe. Okay? Danke nochmal alle überhaupt, die da mitgemacht haben und in der Umfrage. Ende. Entering the Roguelike Event Contest. Trying to tweet something funny. Kommt der Witz noch, oder? Also, der Witz sollte das sein, aber man kann es größer machen. Echt. Ah, da sehen wir es schon richtig. Okay, da kein Humor. Ich weiß nicht, wie er das bewerten wird. Ja, ich sehe es schon. Ende. Ich kenne dich als ein richtig witziger Dude, aber was ist das, ey? Früh Shirt und Megalore kann das sicher auch etwas mit tun. Gut, Tags sind wenn schon okay, okay? Deine Tags sind witziger als dein Tweet. Oh Gott, ey. Rocca, nach der letzten Folge von... Das habe ich vorher gesehen, aber es lachen. Leider ist es nicht die beste Qualität. Oh. Ein Stückchen Wahrheit, okay? Mein persönlicher Favorit momentan. Okay, da habe ich vorher kurz so im Augenwinkel gesehen und da schon müssen lachen. Ich habe nur drauf gesehen und da schon gewusst, fuck this, ey. Gut, nein. Ihr sagt nein, für mich ist es... Ja, hat, ja. Ich glaube, das ist einer von den Favoriten. Ja, der ist schon mal schon dabei. Yeah, alle lachen. Yeah, gut, hat gelangt. Plex. Rosen sind rot. Rockers Mods geht's zu Ende. Es ist Zeit zu werfen die Dead Guy Ende über die Gelände. Du hast über die Gelände nicht so lange machen, es passt. Rosen sind rot, Rocker Mods geht zu Ende. Es ist Zeit zu werfen die Ende. So hatte ich's gemacht. Was? Das ist euer Favorit? Okay. Sind Twitter-Tag ist geil, was? Aha, ja, schon gut. Der Twitter-Tags ist ja nicht darum gegangen. Muss aber sagen, Ende sind einfach nur seine Tags gut gewesen. Ey, keine, nein! Hast du meine nicht gesehen? Hast du mich nicht markiert, Solo? Hast du mich nicht markiert? Weil ich habe nichts gesehen. Okay, ja, da habe ich tatsächlich nicht gesehen. Okay, dann haben wir den auch noch rein. Mitteilung. So. Keiner, nein, hey. Ein Spruch vom Plebs ist witzig. Wenn du mich verarschst, ey. Schon gut indirekt gewonnen. Also, als allererstes, er hat einen Spruch gemacht. Der Spruch ist halbpatzig gut, meiner Meinung nach. Der Punkt, dass er Ende markiert hat, ist High Quality Content. Okay? So. Gibt's ja zwar schon mit Humor. Ey, ey, nee, ich weiß, du kennst das nicht, aber ey. Ich kann nein. Ah, der hat nein. Ja, ich sehe es. Ich bin so auch eher nein im Fall. Hat er das nicht geschrieben über die Gelände? Weißt, wär's flüssig gewesen. Verstehst du? Oder? Das wäre so. Ich bin gerade für eine. Okay. Aber ihr habt alle Ja gesagt, jetzt habe ich es verpennt. Ende nein, Nico ja, Plex ja, gell? Warte, ich muss es schreiben. Chat. Ende nein, Nico ja, Plex ja. Ende über die Gelände ist ja flüssig. Ja, aber nicht im Gesamten. Verstehst du? Oder? Es ist Zeit zu werfen, die Ende. So. Über die Gelände. Weißt du, es kommt nur so. Aber ist gut, ist nicht schlecht. Ist nicht schlecht. Also, extra für den Rocken, weil er auch sexy Frauenshirts macht. Er hat gesagt, ich soll ihn dumm anficken, dass ich ein Shirt bekomme. Aber ich bin viel zu nett und ficke noch keine Plebs auf Twitter an. Darum rate ich euch, schaut nicht bei Rocken Frisch vorbei. Er ist echt voll Zeitverschwendung. True Facts. Ende über die Gelände. Eigentlich ist das die Grundidee, was ich von Anfang an wollte. Macht mich fertig. Aber dann habe ich gedacht, nee, das schaffen wir niemals. Das schaffen wir niemals. Schau mal bei der Unicorn und einem Tweet. Hä? Was? Was? Zu nett? Ah, legt das sich mal richtig an, wenn schon eine gute Chance ist. Kann das nicht, bin doch viel zu nett. Okay, Leute, wir müssen nett sein. Das gestern wollte ich schlafen beim Rock League, jetzt ein bisschen anders. Standard, wenn ich mir bin, hast du Lack gesoffen oder wo ist es in Deutsch? Die Kommentare sind witziger. Angie, we love you, aber alles nein. Alles nein. Ich bin nicht kreativ. Die Grundidee war gut gewesen, weil das ist eigentlich meine Grundidee gewesen, so etwas zu machen. Aber ich weiß, ihr könnt das nicht. Say yes to end. Nein, ich sage extra nein. Danke trotzdem, Angie. Danke trotzdem. Danke trotzdem. Ich schicke dir schon mal eine. Knut. Face Reveal leaked. Live Blowjobs, Ass and Titties und Free Dicks Pics jetzt auf. Ich lebe den Humor, aber ich bin mir vom Knut anders gewöhnt. Was so Leute klinken sich aus und besser. Wir sind ja gerade fertig. Kein Stress. Bis jetzt ist es immer. Oh, warte, ich muss es aufschreiben. Angie. Nein. Nein, nein. Gell, wir sind uns Besseres gewohnt vom Knudi Boy. Hat er mein Gesicht noch wäre das Next Level gesehen, tatsächlich. War eine Anele. Okay, Knudi Boy, love you. Nein. Nein. Okay, Joya. Der Rock ist live mit seiner letzten Matz, können wir schauen. Dann schnell nein, Leute. Ich warte. Ja, genau, ja, genau. Hey, tak, tak. Du hast das Shirt verpasst. Ja, sogar Joya macht nein. Nein, nein. Das war witzig gewesen, aber hättest du besser machen. Das hättest du besser machen. Ja, nein, beides. Hey, Flower Power. Ja, es ist mehr nein. Joya, you're out. Du hättest die Chance gehabt, aber allein der Hashtag Gangster hat es versifft. Okay, Solo. Rockenschleif können wir eins trinken. Siehst du, das passt, wenn schon. Sogar der Solo ist kreativ. Danke, Solo. Und so stelle ich mir euch übrigens vor. Genau so. Genau so. Genau so. Über 9gag. Ach Solo, du bist ein 9gagger. Nice. Klar, du bist der Einzige, der von mir ein Like bekommt. Ja, der Berg, siehst du? Solo hat es simpel gemacht. Der Text und Bild hat passt. Okay? Er weiß, wie es läuft. Okay? Ich habe mich schon entschieden, ja. Also ja. Habe ich gesehen, ich zweimal. Kommt noch zwei weitere und dann entscheiden wir. Und dann haben wir das. Mein Favorit, was habe ich vorher gesagt? Ich glaube, der Nico war. Nein, ja, nein. Okay. Solo ist raus, Joya ist raus, Knut ist raus, Pink Unicorn ist raus, Plex bleibt, Nico bleibt, und Deplep reporte ich. Aber bekommt von mir ein Like. So, die zwei. Nico ist mein Favorit gewesen, habe ich entschieden. Er ein Solo. So, wie machen wir's? Münz werfen oder nicht? Nico ist. War der Satz genau gewesen, Mann? Da hat es gemacht, Mann. Oder nehmen wir den Plex, weil er es entscheidet. Online-Münz werfen. Rigged. Sagt, sagt. Ende. Nein, nicht Ende, das ist der Plex, der das gemacht hat. Niemand. Ende. Mein Favorit ist der immer noch, aber ich glaube, er sind mehr für ihn. He? Ja, nein. Über die Legende. Und über die Deep Gelände. Merci saftig. Ich bin schon lange da. Hure arrogant, sagt er einfach, es ist Twitch Money. Beste. Ich bin für Nico. Okay, eine Nico, eine Plex. So. Komm, schmeiß der Ende. Es ist nicht der Ende, Safti. So, heiß, heiß, komm. Rachel, Nico, Plex. So, zack, zack. Nico, Plex. Wow, könnt ihr euch nicht entscheiden. Das ist Plex, Plex, Nico, 5-4. Gib einfach zwei raus, du hure gitzige Penner. Nico 5-5. Wenn du mich verarschen. Plex. Okay. Fuck this. Raufzahl Nummer 1, genau. Ist gut, Leute. Ja, ist Plex, ist Plex. Ihr habt Plex entschieden, es wird der Plex. Nico, ich bin zwar im Herzen bei dir gewesen, deine ist viel besser gewesen, zu 100%, aber das ist der Plex. Ja, jetzt müssen wir nicht noch mehr kommen. Gratuliere, Plex. Reden wir nachher, schreiben wir nachher auf Discord. Und dann schicke ich ihm das. Nico, falls ich mal Money Rich habe, schicke ich dir auch eins. Chat, ich verspreche es dir. Ich muss noch am Solo eins schicken, verdammte Scheiße. Am Nico, verdammte Scheiße. Und jetzt noch am Plex. Fucked. Whatever. Oh shit. Danke Leute nochmal. Merci für das ganze Jahr. Ist nicht so dichter, Bro. Und mir noch schicken. Nein, hat nicht. Merci vielmal, ernsthaft. Danke, dass ihr die Umfrage mitgemacht habt. Falls jemand noch will, das ist mir wirklich hure wichtig, gerade, damit ich sehe, was abgeht, was ich kann ändern. Nächstes Jahr ändert sich etwas mit 100%iger Wahrscheinlichkeit, denke ich. 99. Zu dem kommen wir aber noch. Und merci vielmal. Danke, dass ihr immer da seid. Danke, dass ihr den Scheiß geil findet. Und ja, jetzt noch etwas zu sagen. Ich habe sogar überlegt, heute etwas zu leaken. Als Danke. Aber ich weiß nicht was. Also lassen wir es lassen. Die Jahreszahl ändert sich. Ja. Rachel, you know Bescheid. Danke vielmal, merci vielmal. Danke, dass es euch gefällt. Danke, dass ihr immer dabei seid. Und ich hoffe, nächstes Jahr kann ich etwas Besseres machen, damit es noch geiler wird und noch besser und so weiter und so fort. Nächstes Jahr wird ein heftiges Jahr, denn ich habe ein paar Sachen vor. Und wenn ich sie, wie gesagt, nicht mache, dann höre ich sofort auf. Eines im Jahr, genau, eines im Jahr habe ich ein Herzchen verdient, Leute. Ende über die Gelände. Nein, kein Leaks, kein Leaks, kein Leaks. Habe mich umentschieden. Dafür ein Shirt. Gratuliere, Plex. Ich hoffe, du gönnst es. Und der Plex hat schon immer eine Welle. Vielleicht muss ich auch mal der Emilie eine schenken. Sie hat es eher verdient als er. Danke, Leute. Macht's gut, habt das Schöne. Nachher ist Sessel Final und zwar jetzt. Was ist noch? Ja. 2. Dezember nächste Woche. Kann man reinschauen. Sun Invitational. Merci für 38 Bits. Plex. Ja. Wie gerät schon der Schweizer Pass? Ah, nevermind. Ich bin jetzt der größte Idiot. Egal. Ende, merci für 100 Bits. Danke für das ganze Entertainment. Ende, danke dir, dass du immer wieder da bist. Danke euch allen, dass ihr immer wieder da sind. Danke, Joya. Gott, ab. Nur für euch, Boys. Nur für euch. Nicht anders. Und wenn ihr Freude habt, dann habe ich umso mehr Freude, okay? Und wenn ich etwas mache, wo ich keine Freude habe, dann mache ich es einfach nicht. Okay? Ist ganz einfach. Danke, Leute, danke. Joya, Ende, Plex, Safety, Ende, Safety, was ist da noch? Jetzt nur der Hex. Danke, Hexy Boy. Für die 50. Hey, ich muss gar nicht fertig machen. Easy money, ich habe vergessen. Ich habe vergessen, Geld machen. Danke, Leute. Merci vielmal und nächstes Jahr. Prost. Und nein, kein. Ah, fuck! Wir hosten Sessel, siehst du? Hatte dir das nicht gesagt, man hat ich's verhängt. Okay, wir hosten Sessel nachher. Ist Sessel live, weißt du es eine? Oder soll ich sonst jemanden schicken? Komm, Sessel, genug. Schicken wir jemandem anders. Ganz schnell. Ganz schnell, ganz schnell, ganz schnell. Okay. Wenn ich niemand finde, wird Sessel. Wenn ich niemand finde, wird Sessel. Ändert jemand gerade. Ganz schnell, ganz schnell, ganz schnell, ganz schnell. Garrett Hawk. Wer ist Garrett Hawk? Garrett Cock. Sistendo, Sistendo, Juve, Römer, Garrett Hawk. Zwei Sistendo, zwei Garrett Hawk. Ihn kennen wir noch nicht. Garrett Hawk. Ist ein Schweizer? Ich hoffe schon. Schweizerdeutsch. Auf Wunsch nach auch Hochdeutsch. Wir gehen zum Garrett Hawk, Leute. Wir werden nur Schweizerdeutsch, okay? Sage dir mal ganz lieben Gruß. Machen wir nächstes Mal das Sistendo. Ihn habe ich schon lange nicht mehr. Sistendo habe ich schon lange nicht mehr. Beim Juve sind wir letztes Mal gewesen. Aber machen wir etwas Neues und machen wir ihm ein bisschen Freude. Er hat gerade einen Zuschauer, okay? Wir schicken ihm alle über. Spammen den Shit, okay? Spammen den Shit. Oh, Fipu! Merci. Danke, Fipu. Love you. Merci vielmals. Ist nicht nötig, Leute, okay? Ist nicht nötig. Aber danke vielmals. Danke an alle. Wenn ihr wirklich nicht. Alles gut, mir geht's bestens. Okay? Twitch zahlt verdammt gut, Boys. Okay, alles gut. Danke vielmals, Fipo. Love you from the heart. Und so weiter. Okay, danke vielmals. Macht's gut. Ich lasse schnell noch den Outro kurz laufen und nachher gehen wir rüber und sagen den Gruß vom Daddy. Love you. Habe ich genug Küssli gemacht? Ja, aber Plebs, man, jedes Mal muss ich das so scheiß tun. Hoffentlich werde ich dir irgendwann los und kann Geld snacken. Verdammte Scheiße. Jedes Mal das Gleiche mit dem. Gott sei Dank hören sie mich jetzt nicht. Scheiße, Plebs. In Hell ändere ich mich immer so auf. Ey. Jetzt kommt der Bobby auch noch. Hey, scheiß Penner. Alle regen mich auf. Alle regen mich auf. God damn it. Jeder regt mich auf. Habe ich es gehostet oder nicht? Hey. God damn, sind die.